Mir machen jetzt den Titel „Wieri, wie so wieri“. Ja, ich seh schon, da schauen schon einige ganz schön dumm. Also, das is kein Liedl in Althebräisch. Ja, man kann's nur sinngemäß sagen. Des heißt so viel wie: Dut eich net obe um so kleine Sachen, losst eich net belasten. Oder wie der Karl owei sagt: Scheißt dir nix, dann feit dir nix. Zwei, drei und. Wieri, wier, so wieri. Wieri, wieri, wier. Wieri, wier, so wieri. Sonst wier i wirklich sieri. Wieri, wier, so wieri. Wieri, wieri, wier. Wieri, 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 wier. Bist ebba a weng wieri. A Frau losst sich von am Chirurg den Busen operieren und außerdem des Fett absauen und Nasen korrigieren. Dann glättet ma die Falten da und die Orangenhaut. Nach 17 Stund aus der Narkos wacht's auf und schreit glei laut: Wieri, wier, so wieri. Wieri, wieri, wier. Wieri, wier, so wieri. Sonst wier i wirklich sieri. Wieri, wier, so wieri. Wieri, wieri, wier. Wieri, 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 wier. Bist ebba a weng wieri. A sautürer Hungerhaken sitzt am Mittagstisch. Man kennt schon auf den ersten Blick, dass sie a Model is. Vor Hunger is ihr schon ganz schlecht und außerdem hat's Durscht. Sie bstellt a Bier mit Schweinshaxen, ob's dick is, is ihr wurscht. Wieri, wier, so wieri. Wieri, wieri, wier. Wieri, wier, so wieri. Sonst wier i wirklich sieri. Wieri, wier, so wieri. Wieri, wieri, wier. Wieri, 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 wier. Bist ebba a weng wieri. Dankeschön. Kabarett vom Feinsten, ungschminkt. Ein Lied über die Magermodels. Ja. Da geht ihr ja mit gutem Beispiel voraus, muss man schon sagen. Ja, an Sepp is eingefallen, das Lied. Ja. Ja, ich hab mir meinen Bauch angeschaut und dann ist mir das über die Magermodels eingefallen. Verstehe. Was sagst du, liebe Konstanze? Würdest du diesen dreien ein Foto geben? Mehr als eins. Ich find das super, dann machen wir so eine Sendung, dann kommt ihr drei da rein, ihr macht was ganz was Neues, was Eigenes. Ich bin begeistert, ich find's super. Und es ist auch gescheit und wichtig, dass ihr jetzt da hereingekommen seid, weil jetzt kennen euch ganz viel mehr und es muss auch sein. Super. Hannes. Ich bin so froh, dass ihr das gemacht habt und nicht das andere. Das hat mir jetzt richtig taugt. Wegen der Tass aber grad, oder? Nein, das hat mir jetzt richtig taugt, weil ich find, dass bei euch man genau merkt, dass euch das eingefallen ist, ja, bei irgendeiner guten Laune. Und ihr spielt super, ihr schaut gut aus. Also auf eurem Gebiet halt. Und ich find's cool. Ich find's super. Und Da find ich jetzt mal, passt der Name, passt zu dem, was ihr macht, und alles super. Da muss man nix mehr dran. So wie den Bart. Und Wolfgang? Ja, ich muss revidieren, also von ZZ Top geh ich rüber zu Eagles. Also sehr guter, ja, sehr guter Gesang, also dann sehr gute Elemente, ein bissel irisch dabei und sowas. Muss echt sagen, hat mir sehr gut gefallen und der Text, Wiri, wir, so Wiri, Wiri, Wiri. Sonst wär ich Siri, also endlich mal was Intelligenz. Ja! Unbedingt! Servus, gut.